Linke Klimapolitik ist anders als Grüne. Die Grünen wollen die Konzerne als Bündnispartner gewinnen. Das ist wie der Versuch, Haifische zu Vegetariern zu erzielen. Wir wollen die Beschäftigten gewinnen. Sie wissen, wie Arbeit und Wirtschaft funktionieren. Deshalb müssen wir Mitbestimmung und Wirtschaftsdemokratie stärken, mit Wirtschafts- und Sozialräten. Klimaschädliche Industrien müssen umgebaut werden, aber bitte mit Beschäftigungs- und Einkommensgarantien. Und wir sind internationalistisch. Wir streiten für eine gerechte Weltwirtschaft. Wir wollen Fluchtursachen beseitigen, verantwortlich mit Ressourcen umgehen und Klimagerechtigkeit schaffen.